Herzlich willkommen zu unserem neuen YouTube-Video. Yay, Yay! yay, Yeah! yay, yay. Nice. Oh Mann, ich war diese Woche das erste Mal beim Hebammentermin und da konnte ich die Herztöne hören und habe erfahren, wie viel ich zugenommen habe bis jetzt. Das zeigen wir euch gleich und vorher zeigen wir euch erstmal, wir haben Freunde besucht, die schon 2 Kinder haben und haben mal von denen jetzt erfahren, wie so eine Geburt abläuft. Bei denen zumindest. Ja, wir sind gespannt. Guten Morgen, wir stehen jetzt auf, dann machen wir erstmal Sport, dann machen wir uns fertig und dann geht's los, ab in den Tag. Let's go back to that little place where we used to go in the summer days. We dip our feet at the water's edge, and everyone would come along to meet us there. What's up? Bam. Jetzt hast du nicht meine. Es geht. Hey, du bist im YouTube-Video. Ja, Mann. Das ist meine Coca-Cola-Hose. Ein Pony? Wow. Missy. Missy ist so schön. Prinzessin. Wir sind hier heute zu Besuch bei unseren Freunden Charlie und Elnas. Moin. Moin, moin. Stolze Eltern von 2 Kindern. Ich wollte gerade sagen, Elnas hat die Schwangerschaft schon zweimal hinter sich. Oh ja. Oh ja. Also ich werde safe kein drittes Mal durchziehen. Das sind immer diese Momente, wo ich mir denke, sie sagt immer zu mir, oh Jenny, Kinder haben ist so toll, schwanger sein ist so toll. Und jetzt bin ich schwanger und sie sagt immer, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Alle Muddis werden verstehen, was ich meine. Weißt du, man muss da durch, ne? Man muss es machen, aber es ist halt alles nicht so, wie man es sich vorstellt. Da Also muss ich man finde, auch ehrlich sein. eins würde eigentlich noch gehen. Ja. Ja, klar, als Mann, wenn man nichts macht, Die- kann man es schon durchziehen eigentlich Ich nochmal. schon, also das ist schon wichtig, ich bin schon wichtig. Charlie meinte ja zu dem Thema, das ist wie im Schlaf einmal durch das Ding, ne? Genau. Geburt ist doch kein Ja. Thema. Ja, ne? aber das Ding ist, wir hatten ja einen Kaiserschnitt. Wir und- hatten das, Ja, ja. wir hatten einen Kaiserschnitt. Ja, ich war dabei. Ja. Ich war dabei. Du warst ein Tourist, du bist dazugestoßen mit einer Nee, aber es ging wirklich schnell. Ne? Reflexkamera, als würdest du gerade Rom fotografieren. Das Kamst war- du da rein? Das war beim ersten Kind. Das war beim ersten Kind. Da war ich auch echt wie ein Tourist. Also, da war ich auch ein bisschen nervös. Mit so einem Hawaii-Hemd, weißt du? Ja. Ja, und dann? Und erzähl mal, wie Nee, war aber- das Kaiserschnitt so für dich? Nee, ich fand beim zweiten Kind, bei Nisa, da ging es recht schnell, weil wir sind reingegangen, dann warst du im OP Ja. und dann hat es nicht mal, wie lange hat es gedauert? 25 Minuten. 25 Minuten. Also dann war sie auch schon da und dann bumm. Man war irgendwie so ein bisschen überrumpelt, ne? Weil beim Kaiserschnitt ist es nicht so wie bei einer normalen Geburt, dass man dann richtig mit Pressen und hier und 6 Stunden im Krankenhaus. Da kennt sich jemand aus. Ja. Es war Vielleicht hat sollte ich 25 Charlie Minuten fragen, gedauert. nicht dich. wow. Ja. Also für mich war der zweite Kaiserschnitt ein Albtraum, aber Ja. gut, dass es für dich so entspannt war. Ne? Ja, weil guck mal, ich hab ja immer, da war ja ein Vorhang und ich habe ja nichts gesehen. Weißt du, Ja. ich habe ja nur die Hebamme hat mir dann gesagt, okay, jetzt kann ich mal hier deine Hand halten und Ja. dann haben die hinterm Vorhang gemacht. Das ist so meine Version gewesen, so weißt du. Also Kaiserschnitt habe ich eigentlich nicht vor. Ja, sehr Ja, gut. das kann man ja nicht kontrollieren, ob es dann Nee, nachher leider so nicht immer. kommt oder nicht. Nicht immer. Also wenn es möglich ist, dann wird ja eine natürliche Geburt. Und wenn es aber nicht anders geht, natürlich, dann ist es auch ein Kaiserschnitt. Und das ist Ja. okay. Wie war es denn für dich? So Also- die ersten, also du hast ja 2 Kinder jetzt bekommen und Jenny hat ja jetzt, das wird das erste für uns. Und wie kann man sich so eine Geburt vorstellen? Ist es wirklich so die Hölle, wie man das immer
Ich glaube, es ist ein Unterschied. Ja, Fast. ich glaube, ja, Kaiserschnitt ist natürlich eine ganz andere Sache. So. Ich Ja. musste den Kaiserschnitt machen beim ersten Kind, weil er einfach falsch rumlag und ich wollte ihn von außen nicht drehen lassen. Das darfst du, wenn du möchtest. Ja, aber ich hatte da irgendwie zu viele Sorge, dass da irgendwas Passiert. im Weg ist und keine Ahnung. Und deshalb haben wir uns dazu entschieden, einen Kaiserschnitt zu machen. Und, Gemeinsam. Ja. Also deshalb kann ich leider bei einer normalen Geburt keine Tipps geben. Ja, aber Kaiserschnitt ist auch nicht so easy, wie man sich das Ich glaube, vorstellt. ich auch nicht. Ich glaube auch hinterher nicht, ne? Nee, also, nee. Ist auf jeden Fall nicht ganz so, wie Charlie die Nummer durchgezogen hat. Aber ja, Wie lange hast du gebraucht, um danach wieder in die Bewegung zu kommen? das ging eigentlich relativ schnell, aber der Kaiserschnitt an sich, also beim ersten Mal mit Eli ging das echt. Aber es ist halt komisch, weil du auf so einem Eisentisch bist, deine Arme sind gefesselt. So, und dann machen sie dir einen Arm auf und dann kriegst du das Kind nur so, du bist die ganze Zeit angewiesen auf andere Menschen. Das ist halt auch voll die blöde Situation. Ich krieg das Baby zu Hause. Ja, stimmt. Das war auch immer mein Traum, so eine normale Geburt Willst du das in wirklich der machen? Wanne. Nee, aber das hört sich gruselig an. Ja, ich fand das auch nicht so toll. Also du spürst dann deinen Bauch auch nicht, aber deine Zehen kannst du bewegen, das ist so voll komisch. Und ja, und bei der zweiten Geburt war das irgendwie noch schlimmer, weil da haben sie versucht, eine natürliche Geburt nachzuahmen und haben jetzt an mir rumgeschüttelt. Und ich dachte, Leute, das ist ein Kaiserschnitt, das ist unnatürlich, wir müssen jetzt nichts Normales nachahmen. Und deshalb war das nicht so angenehm. Für mich sah das halt so aus, die haben ja, ich habe halt nur den Kopf gesehen ich glaube, das war ein Arzt, von dem Arzt. Und dann hat er halt irgendwie so versucht, so im Rhythmus sich zu bewegen. Und ich glaube, das war dann das Rütteln, ne? Und dann hat er irgendwie versucht. Ja, die reißen das ja so auf, die schneiden das ja nicht immer, damit sich das wieder normal zurückbildet. Also das Okay. ist alles ein bisschen anders. Also ich bin, was sowas angeht, richtiges Weichei. Du bist direkt so, okay. Echt, also Direkt weg. so, das Ding ist aber auch so von Empathie her. Das heißt, wenn sie da schreit und kreischt, dann wird es Ich mir... schreie nicht und kreische nicht. Ich habe gesagt, ich höre Happy Songs und bin gut drauf die ganze Ja, Zeit. das hat sie gestern gesagt. Spannend, ob das so sein wird oder ob du so richtig beleidigt, so fertig Ja. warst. Alles deine Schuld. Ich werde es aufnehmen. Mal schauen, wie du bist. Wie ein Weiß. Tourist mit Hawaii-Hemd. Und für mich ist das Thema noch voll weit weg, Ja. weil das ist ja jetzt 5. Monat und ich denke mir, ach, 5 Monate noch, ne? Aber guckst du dir Geburten online an? Ja. Dann oder gar nicht? Gut, sehr gut. Das ist auch Ja. keine gute Idee, glaube ich, an alle. Du hast ja mal, du hast es nur auch mal eine geguckt, und die war so gut, die Geburt, dass ich gesagt habe, so laufen schon alle Geburten ab. Stimmt, und das The ist Brand die Family. Family Geburt Oh. war mega. Aber wie viel zeigst Ja. du? Aber das war das dritte oder vierte Kind, ne? Dritte. Ja, Oh. das ist dann meistens schon Das sind schon Pros, so, weißt du? hübsch, da so easy So aus. richtig entspannt. Sie hat nicht mal gepresst. Ja, so plopp. Sie hat nur so gegrinst. So, oh, fertig. Aber das war aber auch echt strange hier, ne? Oder? Ja, das ist echt krass. Das ist heftig. Und was denkt ihr? Wie wird sich euer Leben verändern nach Kind? Zum Positiven auf jeden Fall, Mhm. denke ich. Aber wir sind halt, also man hat eigentlich so noch gar keine Idee, weil Nee. wir haben Herztöne gehört jetzt, wir haben Bild gesehen, aber so noch gar keine Idee davon, also man weiß, wie so ein Mensch aussieht, so ein kleines Baby, aber man weiß noch nicht, wie seins aussieht, man hat noch gar keine richtige Verbindung dazu. Wir wissen ja nicht, was es Ja. wird. Ich finde immer, dass es dieses, du siehst auf dem Bild oder auf dem Ultraschallbild, wenn da am PC so rumgedoktert wird und geguckt wird oder am Bauch so, du siehst das und denkst so, voll cool, aber erzähl mir doch keinen Blödsinn, dass es bei mir ist, so, weil das merkt man, also ich merke es ja kaum. Also bei uns war es auch so, nachdem Eli sogar reingebracht wurde. Ich meine, du hast ja dann 9 oder 10 Monate Zeit da, dich da reinzudenken. Und dann kommst du dein Kind rein und du denkst so, okay, das kann vom Ding ja jedes Kind sein, was sie jetzt Ich hab gar keine Ahnung, so, ne? Das ist so. Das ist gar nicht meins. Ja, weil diese krasse Verbindung, wo viele von sprechen, Ja. das fehlt bei vielen Leuten. Weil du denkst wirklich, dein Kind kommt und diese krasse Liebe kommt. Und so, aber das ist manchmal nicht so. Aber Und dir das ist nicht aber so? nicht schlimm. Nee, das war bei mir nicht so. Es war einfach nur so, okay, krass, du siehst aus wie ein Mexikaner, du siehst voll anders aus, so, als ich dachte. Und Ja, das weißt klingt du, so ja, so ganz komisch halt. Und das kommt erst mit der Zeit. Also bei Ja. uns kam es mit der Zeit, also bei mir auf jeden Fall. Ja, Und Charlie war schon auf den ersten Blick verliebt bestimmt. ja, auf jeden Fall. So, dann danke dafür, dass ich keinen Kaiserschnitt möchte und keine Geburt erleben möchte. Oh, wow. Ja. Das Baby kommt dann einfach so. Also wir sitzen dann, machen wir mit denen und dann ist Ja. gut. ja, bleiben wir positiv, das wird schon. Ja.
Wir freuen uns drauf. Ja. Hallo. Aber bis zur Geburt habe ich ja noch ein bisschen Zeit. Ja, ein bisschen noch 5 Monate. Aber jetzt zeigen wir euch die Aufnahmen von der Hebamme. Let's go! Ich bin gerade auf dem Weg zur Hebammenpraxis. Ich habe heute meinen ersten Hebammentermin. Ja, bin gespannt, was mich da erwartet. Ich weiß noch nicht so viel. Ich weiß nur, dass die Herztöne einmal überprüft werden vom Baby. Und ja, Marco darf leider nicht mitkommen, Corona-bedingt. Das finde ich ein bisschen schade, weil ich denke, da ist auch ganz viel Information, sag ich mal, immer was ich cool finden würde, wenn Marco das auch direkt hört, anstatt das immer dann von mir nur erzählt zu bekommen. Ja, aber vielleicht ändert sich das ja auch bald wieder, der darf dann mitkommen, das wäre halt mega. Und jetzt geht es erstmal los, ich bin gespannt und ja, ich weiß nicht, was ich hinterher davon auch berichten kann. Und bis jetzt. Mal sehen. Genau, in der Mitte zwischen Ja. Nabel und das Schambein. Genau, richtig. Dann gucken wir mal. Und da liegt jemand. Ich kann noch nicht sagen, wie rum das Mäuschen hier liegt, ne? Aber man merkt schon, da ist jemand anwesend. Ja. Ne? So, und dann schauen wir mal. Kann immer 1-2 Minuten dauern, Ja, weil okay. Baby noch recht klein ist und sich noch gut verstecken kann. So, einmal kalt. Findet sich gut, hat seinen eigenen Kopf schon. Hast du gehört? Hat mich Ja. geboxt. Das war schon wieder ein Boxen. Echt? Oh, jetzt schreit er. Das war wieder ein Boxen. Einen eigenen Kopf, wie die Mama sagt, lass mich in Ruhe. Na, alles zwischen 110 und 160 ist super. Und man merkt jetzt auch gerade, Baby reagiert auf mich, ne? Ärgert Ja. sich, Puls steigt, dazu Echt? akkurat. Krass. Das ist ein sehr gutes Zeichen, weil wer sich aufregen kann, dem kann es gut gehen. Ne? Super. Baby geht's gut. Perfekt. Sehr schön. So, die Wahrheit ist da. Ja, ich glaube, so viel ist es noch nicht. Ist 74,6. Wunderbar. Ist das okay? Ja, klar. Ja? Ja, guck mal, das sind 2 Kilo mehr als letztes Mal. Ne? Das ist auf jeden Fall vollkommen in Ordnung. Das war der Termin bei der Hebamme. Bin gespannt, wie es weitergeht. Jetzt kommt als nächstes ja wieder der Frauenarzttermin. Da erfahren wir dann auch, welches Geschlecht das Baby wird. Hoffentlich zumindest, wenn es sich zeigt. Ja, aber ansonsten zum Hebammentermin. Sie hat natürlich die Herztöne einmal gehört vom Baby, um zu schauen, ob da alles in Ordnung ist. Dann wurde ja beim Gewicht geguckt und 2,7 Kilo von letzten bis jetzt, ist, oder 2 Kilo waren das ja nur, ist vollkommen in Ordnung, meinte sie. Und ich bin voll im Rahmen. Ich bin auch ein bisschen froh darüber, dass ich jetzt nicht diese Heißhunger-Fressattacken habe und so und deswegen wahrscheinlich auch nicht so massiv auf einmal zunehme. Genau, und dann hatten sie mir noch das größte Thema, worüber wir gesprochen haben, war halt der plötzliche Kindstod. Was ich super interessant fand, also ist klar, ist ein doofes Thema, ne, weil keiner möchte, dass ein Baby auf einmal stirbt, so aus dem Nichts. Aber ich finde es mega, dass sie da aufklärt und dass sie uns jetzt direkt schon zu Beginn sagt, wie das am besten ist, was man dagegen tun kann präventiv. Und ja, das fand ich sehr spannend. Und beim nächsten Mal geht es dann um die Baby-Erstausstattung beim nächsten Mal Hebamme. Und ich habe gehört, eventuell darf Marco da auch mitkommen. Yay! Also Leute, wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, kommentiert fleißig, weiterhin auch Jungs- und Mädchennamen, haut die rein. Wir wissen noch nicht, welches Geschlecht, das kommt noch. Aber dann sind wir froh, wenn wir einige Namensvorschläge haben. Genau, und wenn euch das gefällt, was wir hier machen, dann abonniert uns gerne, aktiviert die Glocke. Aktiviert die Glocke. Oder ist ein Vogel im Busch. Vogelbusch. Leute, schön, dass ihr zugeschaut habt. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Peace.